mein Name ist Alexander Hacke. Ich bin Bassist bei den einstürzenden Neubauten. Ich war schon öfter in Istanbul, doch dieses Mal ist mein Auftrag, den Sound der Stadt einzufangen. I don't believe the East starts in Istanbul and goes to China or whatever, and the West starts in Greece and goes to LA.